Da hat Heidi Klum angerufen und sagt, hey, hättest du Zeit bei der nächsten Staffel als Model mitzumachen? Und ich habe gesagt, hey, bei aller Liebe, ich würde es echt gerne machen, aber ich muss auflegen. Wo? Guckst. Schon ein geiles Leben, oder? Ja. Oh, ihr seid schon da. Ich habe gar nicht gehört, dass ihr reingekommen seid. Herzlich willkommen zu Kamin Intim. Die Sendung ohne Clubhouse-Account und dessen Twitter-Account noch nicht gesperrt wurde. Ich möchte meinen Gast in der Sendung vorstellen. Der Typ, der zusammen mit Mirko Borsche die Jogginghose wieder salonfähig gemacht hat. Der Typ, der in dieser Stadt am meisten McDonald's Veggie Burger gegessen hat. Der Typ, der Obersendling wieder great again macht. Jim Yilmaz. Herzlich willkommen. Schön, dass du da bist. Servus, grüß dich. Die Leute wollen wissen, wer du bist. Wollen wissen, wer der Gast ist. Ich gebe dir jetzt 1 Minute Zeit, dich in dieser Kamera vorzustellen, die Leute zu erzählen, was du in dieser Stadt machst. Ja, du hast mich ja eigentlich schon perfekt vorgestellt. Was soll ich noch sagen? Also ich mache die Brand Jim Yilmaz mit dem Mirko zusammen, das hast du schon gesagt, und betreibe den Mariposa Boxing Club in Sendling, in Obersendling, mit meinem Partner Kai Melder, der mein ehemaliger Boxcoach ist. Kai. Und ja, recht viel mehr gibt es eigentlich nicht zu sagen. Es dürfte weniger als 1 Minute gewesen sein. Rekord. Ey, du hast noch Zeit, also du kannst nutzt die Minute so wie du möchtest. Ja, wie viel Zeit habe ich noch? Okay, kein Sack. Okay, Tim, so viel wissen wir jetzt schon mal von dir. Wir wollen dich aber noch ein bisschen besser kennenlernen. Ich kann zumindest schon so viel sagen, du bist eigentlich ein Connoisseur des guten Geschmacks. Das kann man sagen, oder? Auf jeden Fall. Genau. Und deswegen kommen wir jetzt zur zweiten Kategorie dieser Sendung, die da heißt Choose Your Weapon. Wie du aus der ersten Sendung schon weißt, wie du mir berichtet hast, hast du die Sendung ja mit, also du bist der Fan eigentlich schon nach der ersten Sendung. Erste Sekunde, Big Time Fan. Und du darfst ja quasi die Waffe wählen, mit der du dieses Interview bestreiten möchtest. Und ich habe mich mal wieder ein bisschen auf die Suche begeben nach den Supermarkt-Foodie-Juwelen und bin da fündig geworden. Und das möchte ich dir kurz präsentieren. So, du darfst dich jetzt entscheiden, mein lieber Tim, ob du diese Sendung mit einem, ich habe es ehrlich gesagt noch nie, also in meinem Leben noch nie gesehen, mit einem Pop-Up-Bier. Du hast mich reingelegt, du hast die beiden hier hingestellt. Ja. Nee, das ist nur Product Placement. Das ist nur Product Placement. Also mit einem wunderbaren Pop-Up-Bier. Die Flasche hat mich wirklich, die hat mich da abgeholt, da hat die Marketingfalle zugeschlagen. Das wäre Option Nummer 1 oder Option Nummer 2, und da kann ich echt nur sagen, what the fuck ist das? Basil Seed Drink Cocktail Flavor. An diesem Punkt muss ich wirklich sagen, also ich weiß nicht, ich schaue das mal an, ich finde, es gibt echt wenig, was ich im Supermarkt hätte finden können, was irgendwie schimmliger aussieht. Ja, also ich weiß nicht, was da drin rumschwimmt. Die Farbe ist irgendwie echt, bist du so mutig? Klar, ich gehe fürs Risiko. Okay, ja krass. Jetzt bin ich gespannt. Hast du ein Feuer vielleicht, mit dem ich das aufmachen kann? Ach, dann nehmen wir doch das Product Placement. Auf den ich mich schon gefreut habe. Jetzt bin ich echt gespannt. Das läuft raus wie Batteriesäure. Also cheers, schön, dass du da bist. Ich dachte, du bist ja mehr so der Biertrinker. Ich probiere jetzt. Bin ich auch, aber das also, sieht trotzdem spannend aus. Okay, probier du bitte mal. Jesus. Hey, bitte sag, wie es schmeckt, bitte sag, was es ist. Du darfst gern probieren. Später vielleicht. Okay, so viel wissen wir jetzt schon mal von dir. Du bist eher der mutige Typ. Du bist ja auch jemand, der auch eine Zeit lang im Nightlife gearbeitet hat. Warst auch an der Tür gestanden, hast viele Dinge gesehen und erlebt. Und so ist es ja in meinem DJ-Leben auch gewesen. Und du weißt, wie es im Nightlife so oft ist.
Man trifft da ziemlich viel Laberbacken. Sagen wir, wie es ist, man trifft ziemlich viel Laberbacken und man weiß dann oft nicht, welche Geschichte ist da wirklich wahr oder falsch. Und es würde nicht Kamin-intim heißen, wenn man nicht da versuchen würde, mal die ein oder andere intime Geschichte da mal rauszukitzeln. Und deshalb kommen wir zum nächsten Teil. Und der heißt 1 Reality oder 1 Fake. Ich habe dich ja auch gebeten, mal 1, 2 schöne Geschichten mitzubringen. Ich werde jetzt in diesem Teil auch 2 Geschichten von mir aus meinem Live erzählen, die mir im Nightlife passiert sind. Du darfst 2 Fragen stellen und dann musst du für dich entscheiden, ist diese Geschichte 1 Reality, also wahr, oder 1 Fake, gelogen. Folgendes hat sich genau so in der Reality zugetragen. Ich habe im Krux aufgelegt und nach einem heiteren Abend haben wir uns dazu entschieden, in einen Stripclub weiterzuziehen. Soweit würde jetzt wahrscheinlich jeder sagen, stimmt. Doch dann passierte Folgendes. Ich habe meine Gucci-Brille in diesem Stripclub verloren. Aufgefallen ist mir dieser Fauxpas am darauffolgenden Tag, als ich mit meinem gesamten Freundeskreis zu einem Weihnachtsessen eingeladen war. Das wussten dann durch eine WhatsApp schon alle, bevor ich bei dem Weihnachtsessen eingetroffen bin, und als ich so zu dem Essen aufgekreuzt bin, ging es eigentlich den restlichen Abend nur darum, diese verlorene Gucci-Brille und den Stripclub-Besuch. Jetzt meine Frage, ist das 1 Reality oder 1 Fake? Wann war das? Weihnachten. Genauer. Weihnachten vor... Muss ich echt überlegen. Weihnachten vor 3 Jahren. Fake. Das, mein lieber Tim, ist 1 Reality. Ja. Das Geile an dieser Geschichte war eigentlich, dass ich dann 2 Tage später in den Stripclub gegangen bin, um meine Brille zu holen. Und musste dann aber erstmal 10 € Eintritt zahlen, um überhaupt reinzukommen, um meine Brille wieder zurückzubekommen. Habe mich bei dem Türsteher nicht getraut zu sagen, dass ich meine Brille vergessen habe. Und 1 Reality. Ja, Mist. Du hast so oft nach oben, darüber geschaut. Irgendwie dachte ich, du... Ja, das ist wie beim Pokern. Hast du eine Cookie-Brille? Das ist wie beim... Eine echte Cookie-Brille. Das war übrigens der Grund, warum ich diese Geschichte mit reingenommen habe, damit die Leute halt auch so nebenbei so ein bisschen, der Fashion-Typ. Ja. Okay, ja, du bist dran. Erzähl du mir bitte eine Geschichte und ich überlege mir, ob es 1 Reality oder 1 Fake ist. Ich dachte, ich gehe nicht Nightlife, sondern mal weg vom Nightlife. Ja, einfach aus deinem Leben. Ist ja noch schöner, wenn die Leute eine intime Geschichte aus deinem Leben erfahren. Wir haben so ein kleines Grundstück mit so einem Weiher in der Nähe von Waging. Da sind wir vor... Du kannst nicht sehen, welche Richtung du angeben willst, okay? Winziges Grundstück. Das ist... Nein. Das ist, ich habe die Gucci-Brille, du kommst gleich mit dem nein, bitte erzähl. Da kann man in erster Linie Kartoffeln anbauen. Das ist eigentlich landwirtschaftliche Fläche, da ist ein klitzekleiner Weiher drauf. In diesem Weiher ist vor 8, 9 Wintern unser damaliger Hund ins Wasser, ins Eis eingebrochen, in diesen Weiher eingebrochen. Und ich habe das noch so jaulen hören, bin zum Weiher gerannt und sehe, dass der Hund unter der Eisdecke ist und bin sofort mit allen Klamotten, die ich anhatte, da reingesprungen, habe den Hund rausgeholt. Bis dahin ist die Geschichte noch total in Ordnung. Musste mich ausziehen, sofort ins Auto. Wir haben dann noch nichts gehabt, wir hatten noch keinen Ofen dort, keine Ersatzklamotten, ins Auto gestiegen, zurückgefahren. Ich musste mich bis auf blitzeblank ausziehen, ich habe nur die Schuhe noch angehabt und musste dann irgendwo an der Raststätte Holzkirchen zum Pinkeln und ich hatte nichts an. So, und, wir sind auf diesen Rastplatz rausgefahren und ich habe ewig gewartet, habe mich nicht getraut auszusteigen. Ich dachte, irgendjemand sieht mich und dann sind wir so ganz nah an den Busch rangefahren. Ich bin dann rausgesprungen nackt und dann da mein Geschäft erledigt und in dem Moment springt einer aus dem Truck raus und sagt so, ja, was machst du da, warum Mann, nackig? Und ich so schnell wieder rein und dann kam er und hat mir original eine lange Unterhose gegeben, die habe ich mir dann angezogen.
Und bin mit der langen Unterhose dann nach Hause gefahren und wie die heiße Badewanne gelegt. Fake oder Reality? Also ich weiß, dass du einen Hund hast. Ich weiß, dass du ein Anwesen, dass du ein Landherr, Ich bin Kartoffelbauer. ein bayerischer Landherr bist. Was mich ein bisschen an der Story stört, ist, dass ich weiß, dass du eigentlich nicht so ein Problem mit Nacktheit hast. Ich sag, die Story ist 1 Reality. Nope. Oh shit, okay. Gut. Stimmt alles bis auf die lange Unterhose. Ja. Also bist du nackt nach Hause gefahren? Nackt nach Hause gefahren. Ja, ich wusste es. Ich habe doch gesagt, du hast kein Problem mit Nacktheit. So, kriegst du hier mal einen schönen Margarita, oder? Sehr gut, wie immer. Du merkst, ich versuche dich abzufüllen, weil damit du schon ein bisschen dicht bist, bevor die DJ-Hot-Frage kommt. Vor der habe ich tatsächlich sehr Angst. Bisschen die Hemmschwelle herabsetzen, bevor die DJ-Hot-Frage Da kommt. habt ihr echt hart vorgelegt in eurer ersten Sendung. Grüße gehen raus an Ludwig. Big geil. Also, Nochmal. Cheers. cheers. Es wird Zeit. It's getting hot in here. Tim, ich werde dir nun eine intime Frage für DJ Hot stellen. Diesmal muss ich dazu sagen, ich persönlich habe die Frage noch nicht gesehen. Ich kann wirklich keine Verantwortung dafür übernehmen, was jetzt kommt. Ich bin tatsächlich sehr aufgeregt, muss ich sagen. Hallo Tim, herzlich willkommen zu deiner Ausgabe von It's Getting Hot in Here. Ich habe eine Frage an dich. Würdest du dich lieber zu Mike Tysons Prime von Mike Tyson mit einer Geraden ausnocken lassen oder 12 Runden gegen 15 10-Jährige kämpfen mit verbundenen Armen? Gegen 15, 10-Jährige. Ich hatte wirklich Angst vor der Frage. Ich nehme... Die Antwort ist relativ klar. Ich nehme die Teenies natürlich. Mit verbundenen Armen. Ja, Ja, wie machst du es? keine Ahnung, das überlebt man schon irgendwie. Mike Tyson nicht. Okay, wir können festhalten, Tim Jümmers schlägt Kinder. Teenies. Also, wenn hier unter 18-Jährige in der Sendung zuschauen, passt auf, wenn ihr draußen in den Streets seid, diesem Mann wollt ihr nach 21 Uhr nicht begegnen. Schon kleinere geschlagen. Möchtest du vielleicht noch ein paar persönliche Worte an DJ Hot richten? Du kannst ihn auch zum Duell herausfordern, was immer du möchtest. Hier kommen deine persönlichen Worte an DJ Hot. DJ Hot, vielen Dank. Ich habe wirklich, wirklich gezittert, weil ihr habt so krass vorgelegt in der ersten Folge. Ich habe meinen Darm vorab schon entleert gehabt, deshalb danke, das war sehr lieb von dir. Ich würde gern sagen, dass es so deep bleibt, aber Ich habe tatsächlich schon leicht Sitzen. wir wollen wieder das Niveau ein bisschen nach oben ziehen in dieser Sendung. Zeit wird. Und wen gibt es da Besseres, der das tun könnte, als mein Main Man, Dangerous. Denn jetzt kommt, ihr liebt's alle gegen Dan. Schön, dass du da bist. Finde ich auch. Danke, dass du dich nach dem ersten Mal nochmal bereit erklärst. Wenn ich heute nicht gewinne, bin ich raus. Wir spielen wie immer, du weißt es jetzt diesmal, wir spielen ein Spiel, eine Challenge, alle gegen Dan. Hip-Hop war letztes Mal, diesmal gibt's Elektro. Dazu muss ich jetzt ganz kurz hier nochmal schauen, wo... Leute! Ja, geil. Wir haben dieses wunderbare Gerät. Es ist wirklich, wie soll man sagen, einfach wie Spitze.
Diesmal gibt es Elektro, stimmt wirklich. Dieses kleine Gerät funktioniert folgendermaßen. Jeder von euch nimmt einen Griff in die Hand. Wenn ich hier auf On-Off drücke, ertönt wirklich eine wunderbare Melodie, die wirklich ins Ohr geht. Wenn diese Melodie stoppt, muss jeder von euch drücken. Wer zu spät drückt, kriegt einen winzigen, aber leichten, feinen Stromschlag. So viel zur Aufgabe, zur Challenge. Jetzt zum Wetteinsatz. Letztes Mal hat der Dangerous natürlich schon wunderbar seinen Wetteinsatz eingelöst und auch diesmal, Leute, spielen wir um etwas, das den Leuten 2021 mehr wert ist als Kryptowährung. Und das sind Social Media Likes. Ich habe mir was einfallen lassen, ich habe etwas vorbereitet. Leute, ich zeige jedem von euch ein Bild. Folgendes wird passieren. Der Verlierer dieses Spiels wird eine Story hochladen, die ich euch jetzt zeige. Marco, wenn du verlierst, wirst du dieses Bild hochladen. Me thinking about the best boxing coach in the world. Und Tim, wenn du verlierst, wirst du dieses Bild hochladen. Seid ihr d'accord damit? Haben wir eine Chance? Ich verliere eh nicht. Ich bin ganz ehrlich, nein. Aber, Freunde, wir brauchen Klicks und ich will mir nicht nachsagen lassen, dass ich ein Showmaster bin, der immer nur andere Leute in die erste Reihe schickt. Deswegen würde ich sagen, wir erhöhen ein bisschen den Einsatz, um ein bisschen spannender zu machen. Der Verlierer lädt dieses Bild hoch und der Gewinner darf Folgendes machen. Wir haben hier einen Brustpanzer und wir wissen ja, du kommst aus dem, Tim, du hast ihn mitgebracht plus einem Handschuh. Der Gewinner darf mir in diesem Brustpanzer eine zimmern. Das ist ein Deal. Ja klar. Let's go! Ich dachte erst, du spielst mit, weil du dir für nichts zu schade bist, weißt du. Es wäre noch ein Griff frei, aber Na, vielleicht bist du dir doch zu schade. Ich hab hier nur 2 Player eingestellt. Ja. So, dann darf einmal jeder, du darfst mal diesen Griff nehmen. Wenn ich zu früh drücke, kriege ich auch einen. Ja. Dazu will ich jetzt nichts sagen. Ja. Ja, weiß nicht. Keine Ahnung. Das können wir jetzt aus. Wie viele Runden wollen wir spielen? Es muss ja was Ungerades sein, oder? Fangen wir mal mit lockeren 3 Runden an, oder? Ich weiß ehrlich gesagt nicht, ob das Lautstärke oder Intensität des Stromschlags ist. Aber du hast mal Vollgas gemacht, oder? Wer hat jetzt den Stromschlag bekommen? Ich nicht. Hast du es eigentlich getestet vorher? Nein, ich habe einen deutlichen Stromschlag bekommen, ja. Wie hat es sich Deswegen- angefühlt? Du hast auch Vollgas gemacht, gell? Ja. Ja. Dachte ich mir schon, ja. Also ich glaube auch, dass es ist ja für 4 Player und ich glaube ehrlich gesagt, Bei 4 Player ist es nur halb so stark. wenn man es auf 2 Player macht, Wenn man es alleine spielt. kommt die gleiche Energie auf. Ja gut, seid ihr bereit? Ich würde sagen, also du wolltest gewinnen. Denk immer dran, der Gewinner darf mir eine reinhauen. Aber vielleicht finde ich es witziger, wenn der Tim dir eine reinhaut, weil der ist schließlich der erfahrene Boxer. Oh shit, du pokerst. Der hat doch die besseren Reflexe. Okay. Shit, es steht 1-1. Ja, spürt man schon, ne? Fühlt man schon ein bisschen. Ja. Leute. Was ist los? E-Mail. Kam die E-Mail rein. Haben wir das Lagerfeuer ausgestromt. Ey. Wie geht's dir? Ja. Aber ich finde, man spürt es nicht nur in der Hand, es zieht dann schon mit der Zeit so ein bisschen. Ja, irgendwie, ich habe weiche Knie jetzt ein bisschen auf jeden Fall. Ellbogen vom Knie. Ne, das ist auf jeden Fall, ich will jetzt eigentlich nur noch mal eine Runde spielen, weil ich glaube, je öfter man die Musik hört,
desto größer ist die Wahrscheinlichkeit, dass man in der Nacht nochmal davon träumt. Das ist der einzige Grund, ich schwöre. Alter! Wenn man es länger in der Hand hält, dann schlägt es einen auch länger. Fuck, Alter! Ja, gegen so Boxerreflexe, da komme ich nicht an, Alter. Scheiße. Ich weiß, er muss noch Chilis essen heute. Das gibt mir ein bisschen Genugtuung. Und dass er dich jetzt boxen darf. Riga. Und dass ich jetzt raus bin. Das ist die zweite Niederlage in Folge. Ja, ey, was denkst du dir auch immer aus? Du musst ja irgendwie die Spiele mal so aussuchen, dass das wirklich, weißt du... Kommt nicht zum Gewinnen. Du kommst unvorbereitet. Du kommst nicht zum Gewinnen. Du kommst jetzt beim nächsten Mal bitte einfach mal zum Gewinnen. Der war schon auf dem Berg, der ist schon ausgepowert. Ja, zieh den Brustpanzer an, jetzt komm. Lass dir eine einschenken. Marco, da darfst du schon noch dabei sein. Ja, das lasse ich mir auch nicht entgehen. Da will jetzt wirklich mal... Oh, das wird jetzt für mich echt... Ach, Dennis. Auch ist sehr zärtlich, wie eine Mutter, die ihr Kleines hegt und pflegt. Ja, noch. Und legt mir wirklich väterlich und mütterlich diesen Brustkorb an. Aber gleich schibbert's. Kann da meine Risse brechen? Kann alles passieren. Du warst mal Profiboxer, oder? Nee, dafür hat es nicht gereicht. Aber sowas in der Art. Wir sollten vielleicht da hinten die Sachen wegräumen. Ja, geil. Soll ich mich hinter Dennis stellen, um ihn aufzufangen vielleicht? Ich überlege gerade, wie ich mich am besten hinstellen kann. Ja, der steht schon stabil. Damit dieses absorbieren Der steht schon stabil. Vorbei. Geht ganz schnell. Nee, ich bin auch ein harter Typ. So, jetzt will ich aber ganz... 5-mal tief einatmen. Nee, ich bin echt locker. Ja. Ich weiß nicht, ob ihr das seht. Bisschen drehen. So. Ist es mir hier oder wo hättest du es gerne? Ja, da muss weniger wehtun sein. Bei 3, ja? 1. Ich hätte den Stromschlag nehmen sollen. Das gefällt mir. Nee, es geht mir gut. Es geht mir gut. Können wir kurz einen Schnitt machen vielleicht? Ich bin gleich wieder da. Da bin ich wieder. Geht's? Dieser Turniernuss hat keine Power. Das Gute ist, Tim, dass ich weiß, dass du heute auch noch ein bisschen, dass ihr noch den Payback noch liefern kann. Vielleicht sogar gleich im nächsten Teil dieser Sendung. Den du dich schon ganz besonders freust. Das Rekordquiz. Ich habe diesmal vorgesorgt, schau mal. Das ist aber was. Ich will mir nicht nachsagen, dass ich mich um die Gäste nicht kümmere. Dann hättest du auch Hafermilch besorgen können. Gut, also wenn du da an dem Punkt bist, glaube ich. Nee, aber wir können es auch wieder wegstellen. Das ist für mich kein Problem, wenn du da das Bio übrigens. Weißt du, das Bio-Brot, das gute Bio-Brot. Genau. Und auch noch das schöne, das leckere Brot, gell? Dann, lieber Tim, wann immer du bereit bist, würde ich dich bitten, die erste Chili zu essen und dann darfst du auch schon die erste Frage hören. Ich möchte noch mal ganz kurz festhalten, der Rekord aktuell von Alexander Protz liegt bei 4 Fragen. Die gilt es zu schlagen. Ja, hat Alex alle Chilis gegessen. Klar. Klar. Erste Frage. Was war am 8. Oktober 2017
während des Münchner Tatorts das meist gegoogelte Wort? What? Hast du nicht zugehört? 8. Oktober 2017, während des Münchner Tages. Das meist gegoogelte Wort. Erdbeben? Ähnlich. Es geht, ich würde sogar sagen, wow, es hat auf jeden also es, Bukake. Hast du nicht den Hardcore-Tatort gesehen? Mensch, legendärster Tatort der letzten Ich habe 10 mal Jahre. irgendwann in so einem Münchner Tatort mitgespielt, da ging es um Erdbeben. Okay. Deswegen dachte ich, du spielst Das war am 8. Oktober 2007. Okay. Ich konnte mich nicht mehr erinnern, das war 2016, glaube ich. Es tut mir echt sehr leid, dass du diese Chili. Also ich habe nicht mitgespielt, ich war umsonst, Statist, um es genau. Ich war im Hintergrund und habe eine Bohrung im genau, die im Garten gemacht. lacht jetzt schon keiner mehr, am besten Weiter. einfach. Jetzt gut zu hören. Alle alleinstehenden Frauen ist die deutsche Übersetzung des Refrains von welchem Hit? Keine Ahnung. Für die Leute, die es nicht wissen, muss doch einfach nur ein bisschen, also ich meine, das Ja. kriegst du ja auch hin mit der Übersetzung, oder? Deutsch, Jetzt Englisch, kriegst du aber Englisch, irgendwie Englisch, gerade Deutsch keine ist jetzt kein russischer Hit. Beyoncé, Single Ladies. Eine weitere Chili, die du... Jetzt kommen wir, da könntest du punkten vielleicht. In welchem Club habe ich mich geweigert, Stern des Südens zu spielen? In welchem Club hast du dich geweigert, Stern des Südens zu spielen? Ja, muss schon Ich sagen, hoffe, Krux. Ich meine, du warst ja vorhin schon echt nah dran. Das war, meine lieben Freunde, das war das P1. Liegt auch nahe. Ich kann nur dazu sagen, das war also nach Feierabend wollte mir dann Barkeeper dann deswegen dann eigentlich... Ich habe schon die nächste Chili, jetzt wird es auch nicht mehr lustig. Was ist die Wurzel aus 36? Alter, Sechs. Sechser, komm. Was? 6. Oh, Wahnsinn. Okay, kann ich dir einen Punkt machen. Und das war die 4. Frage. Geht's noch, oder? Ich habe dir das ja von meiner Magenschleimhautentzündung erzählt. Wann war das? Mit 12. Nee, vor 3 Jahren, 4 Jahren. Ich hatte mal mit 12 3 Jahre. dabei. Die ersten gingen ganz gut, aber jetzt wird es noch Ja, unangenehm. dann würde ich sagen, direkt die nächste nachlegen, oder? Du lässt dir auch ein bisschen zu viel Zeit. Weiter. Du hattest dich ja vor den Sexfragen gescheut bei DJ Hot, deswegen bekommst du jetzt hier eine. Bis zu wie viel Wochen haben Stabheuschrecken Sex? – 2 Wochen. Das sind 10 Wochen. Gönn dir noch mal eine, oder? Schmecken doch gerade so gut. Komm, die schmecken dir doch gerade so gut. Du hast ja erst eine richtig. Der Alex ist Eine so weit richtig, also ich voraus. kann jetzt noch gleich ziehen, ich kann ihn noch schlagen, also mache ich weiter. Wenn ich ihn nur noch gleich ziehen kann, höre ich auf. Ja, nimm's mal. Ja, du kannst jederzeit aufhören. Das ist halt die Frage, ob bist du ein Mann aus Männern? Okay. Gleich ziehen kann ich noch. Du hast ihm nur Erdkundefragen gestellt. Dann hast du dich ja vorbereitet jetzt drauf. Also richtig krass vorbereitet für die Sendung. Und Dirk Atlas nochmal rauf und runter gewälzt und jetzt stellst du mir solche Fragen. Ja, die nächste Frage hat dann definitiv was... nee, hat nicht. Wie groß war das Wodka-Bullglas, aus dem Dangerous und ich an Silvester 2019, was doch alles gut war, getrunken haben? A. 0,4 Liter Long Drink Glas. Klassisches. Okay. 1 Liter oder 3 Liter? 3 Liter. Das ist richtig. Das ist richtig. Schaffst du die noch? Du kannst ja nicht mehr gleich ziehen. Doch.
Die war richtig gerade. Ja, aber du hast ja zwei richtige Fragen erst. Nee. 3. Oh, jetzt kannst du gleich ziehen. Oh, jetzt wird spannend. Okay. Die meisten Arbeitsunfälle passieren an welchem Tag? Am Freitag, den 13. Das ist einfach der klassische Montag. Montag. Es war knapp, Tim, aber es hat nicht gereicht. Bisschen ähnlich wie bei deiner Profibox-Karriere, oder? Ja. Es war knapp, aber es hat nicht Hat leider nicht gereicht. ganz gereicht. Trotzdem, cheers. Nee. Das Glas ist auch leer. Du könntest aber nochmal mit dem leckeren Getränk runter. Nee, ich will jetzt gerade gar nichts trinken. Okay. Ich spüre es jetzt schon im Magen. Das kann man ja dann. Da wäre dann nochmal die DJ Hot-Frage, wäre dann vielleicht doch wieder ganz gut gewesen vom letzten Mal, oder? Das mit diesen, wie viele Wochen haben die 6? Das ist ein Quatsch. Woher soll ich das denn wissen? Kann kein Mensch wissen. Du bist doch Geologe, oder? Okay, Tim. Vielen lieben Dank, dass du bei dem Quiz mitgemacht hast. Leider hat es nicht ganz zum Sieg gereicht. Trotz alledem hast du diese Chilis genommen wie ein Mann aus Männern. Deswegen, und nicht nur deswegen, hast du dir es verdient, dass zum Abschluss dieser Sendung die Kamera dir gehört. Du kannst jetzt wirklich alles sagen, was dir am Herzen liegt. Du kannst dich an die Community richten. Das ist deine Kamera. Bitteschön. Erstmal, Alex, super, dass du so ganz oben stehst und dass du es geschafft hast, 4 Fragen zu beantworten. Du hattest die leichteren Fragen. Und sonst, ja, muss mich erst noch ein bisschen erholen, bevor ich so ganz positive Worte sagen kann. Gib mir noch 10 Sekunden. Unterstützt weiterhin alle Gyms, alle Boxclubs, die 60er, den MTV, das Boxwerk, uns, Mariposa Boxing Club, Gastronomie. Bleibt stabil und wir stehen jetzt alle durch und sehen uns spätestens, ich würde sagen, im April live, vielleicht wird es Mai, Summer of Love, Gasteig. Was passiert im Gasteig? Sag ich noch nicht. Sag's mal. Also du announced jetzt schon mal... Nein, die Charlie Crew macht da so eine Outdoor-Party. Auf das freue ich mich tatsächlich sehr. Ja, alle wahrscheinlich genau wie du und Dan vorhin auch gesprochen. Er sagt auch, er hat einfach Bock, sich bald mal wieder mit Leuten zu treffen und mal einzuheben. Und da freue ich mich auch tierisch drauf. Und ich freue mich einfach auf die Location. Das ist eine schöne Stadtlocation. Das ist dieser Vorplatz vom Gasteig. Und da machen eben Sandra, Benny, Arne und Robert so eine Outdoor-Party-Location und da freue ich mich sehr drauf, es wird ein positives Ding. Damit gehen auch Grüße raus an Benny Röder und die Crew, die du gerade genannt hast. Viele Grüße. Tim, vielen Dank für deine Worte, vielen Dank, dass du hier warst und den Spaß mitgemacht hast, vor allem nachdem du die erste Sendung gesehen hast. Ich habe noch eine Sache, ich habe es nicht vergessen, aber zum Ende der Sendung möchte ich das schon auch noch mal ganz kurz mit reinnehmen. Vielen Dank an die Community für alle Nachrichten und Kommentare. Das beste Kommentar der letzten Sendung, der Pokal für das beste Kommentar, geht diesmal an Dumbo Beats. Ich lese kurz vor. Nach den Chilis sollte Alex die erste Option von DJ Hot nicht wählen, sonst brennt es auch unten rum. Dumbo, vielen Dank für deinen Kommentar. Leute, kommentiert auch wieder unter dieses Video. Das beste Kommentar lese ich natürlich beim nächsten Mal in der nächsten Sendung wieder vor. So long, stay strong. Stay sharp. Bleibt gesund, Leute. Keep your head up. Und ich hoffe, wir sehen uns bald entweder wieder im Netz oder im Real Life. Solange, Peace. Oh.